liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Mein Name ist Nina Bessling und ich arbeite seit 2018 bei MedicProof in der Hilfsmittelabteilung. Täglich begegnen mir viele Fragen zum Thema Wohnungsumbau und davon möchte ich heute 6 für Sie beantworten. Wenn Sie pflegebedürftig sind und Ihre Wohnung altersgerecht umbauen möchten, fragen Sie sich bestimmt, wie Sie dafür Geld von Ihrer Pflegeversicherung bekommen können. Wenn mir diese Frage gestellt wird, rate ich immer dazu, sich im ersten Schritt an die eigene Pflegeversicherung zu wenden. Diese schickt Ihnen dann einen Antrag zu, in dem Sie beschreiben können, welche Umbaumaßnahmen Sie durchführen lassen möchten und warum. Ein kleiner Tipp von mir: Bei manchen Versicherungen können Sie den Antrag auch online herunterladen. Es lohnt sich also, auf der Website der Versicherung vorbeizuschauen. Schicken Sie die ausgefüllten Unterlagen an Ihre Versicherung und falls Sie einen haben, fügen Sie auch den Kostenvoranschlag bei. Die Versicherung wird dann im nächsten Schritt prüfen, ob sie die von Ihnen gewünschten Umbaumaßnahmen mitfinanzieren kann. Danach bekommen Sie entweder eine direkte Rückmeldung, ob Kosten übernommen werden, oder die Info, dass eine Begutachtung notwendig ist. Ob eine Begutachtung erforderlich ist, hängt von verschiedenen Faktoren ab. Welche Umbaumaßnahmen Sie beantragen, wie hoch die Kosten sind, wie lang die letzte Begutachtung her ist. Sie merken schon, das kann man nicht pauschal sagen. Wenn begutachtet werden muss, denken viele, dass dann auch ein Gutachter oder eine Gutachterin zu Besuch kommt. Der Gedanke ist nachvollziehbar und früher war das auch so, aber heute ist das Ganze etwas anders. Eine Gutachterin oder ein Gutachter soll prüfen, ob die von Ihnen gewünschte Umbaumaßnahme tatsächlich für Ihre Pflege notwendig ist. Dabei wird anhand von vorgegebenen Kriterien untersucht, ob die Pflege durch die Umbaumaßnahme erleichtert, überhaupt erst ermöglicht oder Ihre Selbstständigkeit gefördert wird. Nehmen wir an, Sie haben vor Ihrer Haustür 2 Stufen, die Sie nur überwinden können, wenn Ihnen dazu jemand die Hand reicht. Dann ist es aus pflegerischer Sicht sinnvoll, einen Handlauf zu montieren, da Sie die Stufen damit wieder selbstständig überwinden können. Um das zu prüfen, muss die Gutachterin oder der Gutachter nicht zwingend persönlich bei Ihnen zu Hause sein. Wenn in der Vergangenheit schon mal bei Ihnen zu Hause begutachtet wurde, dann kann es sein, dass die Gutachterin bzw. der Gutachter dieses Mal nur anruft oder anhand von vorliegenden Unterlagen prüft, ob der Handlauf notwendig ist. Ob und wie in Ihrem speziellen Fall begutachtet wird, teilt Ihnen Ihre Versicherung mit. Wenn Sie wissen möchten, wie so eine Begutachtung abläuft, dann schauen Sie sich gerne unsere weiteren Kurzerklärt-Videos an. Eine weitere Frage, mit der sich viele beschäftigen, ist, ob der Zuschuss vom Pflegegrad abhängig ist. Da kann ich Ihnen eine kurze Antwort geben. Ein Pflegegrad muss vorliegen, damit ein Wohnungsumbau bezuschusst werden kann. Die Höhe des möglichen Zuschusses ist jedoch bei allen Pflegegraden gleich, egal ob Pflegegrad 1 oder 5. Jetzt stellt sich noch die Frage, wie viel Geld Sie überhaupt erhalten. Für alle Umbaumaßnahmen, die für Ihre Pflege zu einem bestimmten Zeitpunkt notwendig sind, bekommen Sie insgesamt maximal 4.180 € von Ihrer Pflegeversicherung. Sprich, wenn Sie zum Beispiel neben einem Handlauf auch einen Haltegriff in der Dusche benötigen, erhalten Sie für beides zusammen nur diesen Maximalbetrag. Kosten, die darüber hinausgehen, müssen Sie selbst übernehmen. Wenn die Umbaumaßnahmen hingegen weniger kosten, dann erstattet die Versicherung auch nur die tatsächlichen Kosten. Es gibt allerdings noch eine Besonderheit. Wenn Sie beispielsweise mit Ihrem Ehepartner zusammenleben und Sie beide pflegebedürftig sind, kann jeder von Ihnen einen finanziellen Zuschuss beantragen. Das heißt, wenn Sie beide aus pflegerischer Sicht auf die Umbaumaßnahmen angewiesen sind, können theoretisch bis zu 8.360 € übernommen werden, um Ihr Haus oder Ihre Wohnung umzubauen. Apropos Wohnung. Wenn Sie zur Miete wohnen, besteht auch die Möglichkeit, die Wohnung an Ihre Pflegebedürfnisse anzupassen. Mietern empfehle ich jedoch immer, sich zunächst die Erlaubnis vom Vermieter einzuholen. Der kann bestimmte Bedingungen stellen, beispielsweise, dass ein installierter Treppenlifter wieder entfernt werden muss, wenn Sie ihn nicht mehr benötigen oder umziehen. Übrigens, auch Umzugskosten können unter bestimmten Voraussetzungen von Ihrer Pflegeversicherung bezuschusst werden. Wenn sich die Bedürfnisse an die eigene Wohnung im Laufe der Pflegebedürftigkeit ändern, werde ich gerne gefragt, wie oft man den Zuschuss zu Umbaumaßnahmen beantragen kann. Das ist tatsächlich ein recht komplexes Thema. Sie können den Zuschuss zu Umbaumaßnahmen so oft beantragen, wie Sie möchten. Wenn der Maximalbetrag allerdings bereits ausgeschöpft ist, kann erst wieder bezuschusst werden, wenn sich die Pflegesituation wesentlich verändert hat. Das klingt kompliziert, aber ich versuche es an einem Beispiel zu verdeutlichen, mit dem ich mich heute Morgen beschäftigt habe.
Es ging um eine Dame, die sich vor 2 Jahren einen Treppenlifter hat einbauen lassen, weil sie die Etagentreppe nicht mehr überwinden konnte. Dafür hat sie den vollen Zuschuss erhalten. Damals konnte sie den Duscheinstieg in ihrer Wohnung in Höhe von 10 Zentimetern noch gut überwinden. Jetzt hat sich ihre gesundheitliche Situation jedoch leider so verändert, dass sie auf einen Rollstuhl angewiesen ist. Sprich, sie kann den Duscheinstieg nicht mehr überwinden und benötigt eine ebenerdig befahrbare Dusche. In dem Fall hat sich die Pflegesituation seit dem Einbau des Treppenlifters erheblich verändert und die Versicherung kann den Umbau der Dusche erneut bezuschussen. Bei einem erneuten Zuschuss geht es also nicht darum, wie viel Zeit seit dem letzten Zuschuss vergangen ist, sondern ob sich ihre Pflegebedürfnisse verändert haben und sie Umbaumaßnahmen beantragt haben, die damals noch nicht notwendig waren. Falls Sie jetzt noch weitere Fragen haben, besuchen Sie uns gerne auf unserer Website.